es, wenn Gott auch zu uns nach Hause käme? Was für eine Zuhause wird er gerne haben wollen? Und wir haben gesagt, ja, nein, haben wir nicht gesagt. Aber wir sprachen über ein Haus, ein Herz, die gebrochen ist. Das ist ein Gedanken, die wir nicht so gerne an uns nahelassen wollen, weil Gebrochenheit hat was mit Schmerz zu tun und keiner von uns will den Schmerz an uns ranlassen. Und deswegen, wenn wir sogar das Negative hören von jemandem, wir versuchen das schnell wie möglich abzuschließen. Ja, ist gut, ich bete für dich. Weg, ich will mich dann nicht damit beschäftigen. Weil der Leid und der Schmerz von jemandem, wenn das nah an mein Herz kommt, das kann gut sein, dass ich gebrochen werde im Herz. Und wir haben gemerkt, das ist genau, was Jesus tut. Er kommt so nah an der Sünde. Er kommt so nah an unsere schlimmen Seiten unseres Lebens. Und er kommt so nah, um das zu nehmen von uns. Und sein Herz ist gebrochen von der Sünde, von dieser Welt. Deswegen starb er am Kreuz. Freunde, wir gingen weiter und wir haben gesagt, es ist nicht nur ein gebrochenes Herz, sondern auch ein betendes Herz. Weil ein gebrochenes Herz wird uns bewegen zu beten. Und manchmal Gebete werden ausgesprochen, die in Next Level sind. So ist es was anderes, wenn ich von einer Information bete. Und es ist was anderes, wenn ich von einem gebrochenes Herz bete. Wenn etwas mein Herz gebrochen hat, dann, du kannst mich nicht zum Schweigen bringen. Du wirst sagen, hey, leise, leise. Nein, nein. Mein Herz ist für etwas bewegt. Und das dritte Gedanken, die wir geteilt haben letzte Woche für Leute, die nicht da waren, war, dass wir auch ein Herz haben, die handelt. Ein Herz, die nicht nur gebrochen ist, nicht nur im Gebet ist, sondern ein Herz, der bewegt ist, etwas zu bewegen, etwas zu tun. Kann jemand Amen sagen dazu? Und heute geht es weiter in dieser Predigtreihe Home. Und sein Zuhause, seine Prägung. Seine Zuhause, seine Prägung. Ich weiß nicht, ob ihr das schon mal erlebt habt, dass ihr habt jemanden besucht und ihr habt gesehen, sein Zuhause hat besondere Farben auf der Wand, besondere Dekorationen, ein besonderes Sofa, ein besonderer Teppich. Und du denkst, wow, ich wäre nie auf diese Ideen gekommen, um sowas zu kombinieren. Habt ihr so ein Gefühl gehabt? So, ich war letzte Woche in der Innenstadt. Ich habe eine Frau da und mein Kollege, wir begleiten Gemeindegründer in dieser Stadt und wir hatten ein Gespräch. Und das war so ein Ort mit orientalisches, ja, so Sitzecken. So, der Teppich allein war ein Wow. Ja, so, ich sah das Sofa, ich sah den Teppich und ich saß auf dem Teppich. Weil ich sagte, da muss ich mal Kontakt fühlen. Ja. Aber ich hatte nie den Gedanken gehabt, sowas überhaupt zu kaufen oder so in mein Wohnzimmer zu haben. Wieso ist es so? Weil jeder von uns hat einen anderen Geschmack von einem Zuhause, von einem Teppich, von einem Sofa. Was passt zu mir? Was passt in meine Denken, in mein Bild hinein? Jeder von uns hat sein Bild. Und manchmal unser Bild von zu Hause ist genau, was wir erleben. Obwohl wir nicht genau sagen können, das ist es, was meine Zuhause wirklich eine Zuhause macht. Und Gott hat auch ein Bild für uns. Er hat ein Bild für eine Zuhause, die er in uns bauen will. Die Herausforderung ist, manchmal wir haben unser Bild, unsere Vision, unsere Träume von unser Zuhause. Und Gott, komm hinein, ja, komm hinein. Aber bitte verändere gar nichts zu meinem Traum. Wir sagen das nicht laut, aber innerlich so kämpfen wir gegen ihn. Und er liebt uns so sehr, er kommt in unser Leben hinein und die Herausforderung ist, was passiert mit unserer Vision und unser Traum. Nehemia 2. Er ging zu König, nach er oft gebetet hat. Er sah, dass eine Stadt, woher er herkam, wurde einfach zerstört. Die Mauern zerstört. Da war kein Schutz mehr für diese Stadt. Und er hat davon gehört und sein Herz war gebrochen. Er ging in Gebet. Aber sein Beruf war nicht ein
Bauingenieur. Sein Beruf war ein Mundschenker. Er hat in das Königshof gearbeitet. Und deswegen, er wusste genau, um rauszugehen, um was anderes zu machen, ich muss erstmal bitten um eine Erlaubnis. Und er ging im Gebet vorher mit Gott. Und Gott hat ihm eine Vision gegeben. Und hier steigen wir in Kapitel 2 und Vers 4. Er ging zum König und der König fragte, warum bittest du? Ich flehte zum Gott des Himmels. Dann sagte ich zum König, mein König, wenn du es für richtig hältst und wenn du mir vertraust, dann sende mich nach Juda in die Stadt, in der meine Vorfahren begraben liegen. Ich möchte sie wieder aufbauen. Er sagte zu der König, sende mich in diese Stadt, die gebrochen ist, die keine Mauer mehr hat. Ich musste sie wieder aufbauen. Muss man erstmal der Szene vorstellen. Er hat gehört, ist alles zerstört. Da ist nichts da. Über 80 Jahre. Keiner hat etwas bewegt. Er hörte das, er bewegte das im Gebet und er hat ein anderes Bild für Augen. Und er sah ein Bild vor Augen, eine Stadt, die wieder die Mauern aufgerichtet worden ist. Und er sagte, sende mich, ich will diese Mauern aufbauen. Einmal? Come on. Freunde, mein erster Gedanke hier ist, Gottes Vision zu erkennen. Im Gebet, Gott wird dir ein Bild geben von seiner Vision für dein Leben. Es passiert nicht manchmal, wenn wir bei Starbucks sind. Es passiert nicht mal nur beim Kaffee trinken, sondern wenn unser Herz gebrochen ist. Gott, was willst du in mein Leben bewegen? Gott fängt an, ein Bild zu geben, die noch nicht da ist. Und dieses Bild kann ein Bild sein für dein Leben, wo er dich haben will. Freunde, dieses Bild ist etwas, die Inspiration und Motivation in unser Leben immer wieder hervorrufen wird. Gottes Vision. Die Spannung ist immer Gottes Vision, meine Vision. Ich wollte das, ich wollte das, ich wollte das, ist mein Traum. Und Gott sagt, aber ich will das, ich will das. Und da ist manchmal eine Spannung drin. Und manchmal, wir wollen gar nicht mal hören, was er will. Weil was er will, manchmal, das überfordert uns. Und wir sagen, ja, irgendwann, wenn ich in Rente bin, ja. Aber jetzt, ich will mein Leben genießen. Aber jetzt, ich will meine Arbeit machen. Aber jetzt, ich will meine Familie. Aber jetzt, ich will das. Und wir denken nur an das Leben jetzt, heute. Und Gott hat eine Perspektive von Vision, die er sehen kann für uns. Und er will uns das nahebringen. Einige hier, Gott will mit dir reden über seine Vision für dein Leben. Freunde, da ist nichts was Besseres, nicht was Schönes, nicht was Tieferes, nicht so ein Lebensdrive, als zu wissen, ich lebe nicht nur ein Leben, die ich in meinem Griff, in meiner Kontrolle habe, sondern ich lebe ein Leben, die Gott mir geschenkt hat. Mal ehrlich, das Leben, das wir haben heute, ist das Geschenk von Gott. Und wenn du denkst, ich habe Kontrolle darauf, aufpassen, nein, hast du nicht. Wenn du denkst, das ist mein Leben, ich mache, was ich will, aufpassen, nein. Jemand hat uns das geschenkt. Jemand ist einverstanden. Gott hat uns das geschenkt. Und deswegen erkenne Gottes Vision für dein Leben. So, in meinem Leben, ja, so, ich hatte meine Träume. Mein Vater hat seinen Traum schon für mich. Seit ich geboren war, ja. Er sagte, du wärst Ingenieur. Ja. So, mit meinem Papa werde ich nicht diskutieren wollen. Ja, so. Und so bin ich durch die Schule gegangen. Du wärst Ingenieur, du wärst Ingenieur, du wärst Ingenieur. Sogar als ich nach Deutschland kam, ich habe mich bei Lufthansa beworben, um Ingenieur zu werden. Das war hier drin. Und ich wurde nicht geprägt von einer göttlichen Vision, ich wurde geprägt von meinem Papas Vision. Ich rede mit einigen von euch hier und ich weiß, wir sind geprägt von Visionen von anderen Menschen.
Wie wäre es, wenn wir geprägt sind von einer Gottesvision? Mit 27 hatte ich wieder eine Begegnung mit Gott, wo ich gemerkt habe, gut to have, Ingenieur zu werden. Aber Gott, du hast eine andere Vision für mich. Und muss man vorstellen, wie dieser Kampf war. 27 Jahre lang. Du wirst Ingenieur, du wirst Ingenieur, du wirst Ingenieur. Oh, Flugzeugbau, oh ja, ich habe gesehen, ja, wie ich da arbeiten. Und dann plötzlich war ich in einer Phase, wo Gott angefangen hat, seine Vision in mein Herz hineinzulegen. Und ich weiß, einige werden denken, oh, Gott hat gesagt, du sollst Pastor werden. Nein. Nein. Gott hat mir ein Herz für Deutschland und für Hamburg gegeben. Ich stand an der Hauptbahnhof da, ja, und ich sah, wie viele Menschen vorbeikamen, die Jesus gar nicht kannten. Und ich sprach mit einigen Christen und die haben gesagt, hier, der Teufel ist los. Jesus arbeitet nicht. Und ich dachte, nein, da ist kein anderer Gott in Afrika und hier. Nein. Und wenn Menschen in Afrika gerettet werden sollen, dann hier müssen Leute gerettet werden. Und das hat mich bewegt, auf die Straße mit Leuten zu reden über das Evangelium. Freunde, mein Herz war gebrochen. Und was ich heute tue, ist immer noch aus ein gebrochenes Herz. Ist immer noch zu sehen, dass Menschen Jesus kennenlernen. Dass Gemeinden entstehen. Dass Leute Potenzial entdecken. Und deswegen, als wir als Church, wir haben eine Vision geschrieben. Und wir haben gesagt, unsere Vision ist zu sehen, wie Gott unsere Stadt durch dich prägt. Und Leute, es ist so klar, weil ich weiß, der Potenzial Gottes in dein Leben wird jemand prägen, wird deine Stadt prägen. Und ihr merkt, wie von mein gebrochenes Herz etwas entstanden ist über diese Jahre. Und es hört nie auf. Gott will dir eine Vision geben. Eine Sache, die mich geholfen hat, eine Vision zu finden, ist erstmal zu sehen, ist diese Vision in Gottes Wort zu sehen. Es ist vereinbart in Gottes Wort. Zweitens, macht diese Vision mich Jesus ähnlicher? Oder macht es Victor? Versteht ihr? So, ich kann eine Vision haben über, was ich machen will, um mich selbst groß zu machen und nicht Jesus selbst groß zu machen. Und das war immer ein Journey, okay? Ich weiß, wir sind alle auf dieser Journey. Und manchmal, unsere Träume sind nur, um uns groß zu machen, um unser Ego zu futtern, um Anerkennung zu bekommen. Manchmal unsere Träume ist nur, dass wir alles überleben können. Und Leute sagen, hey, du hast das gut gemacht. Das ist viel so ein kleiner Traum. Gott hat einen größeren Traum und eine Vision für dich. Und manchmal wie ein kleines Kind, wir halten fest und sagen, hey, das ist mein Traum, um diese Anerkennung zu haben. Und wir müssen nur einen Blick haben, an was Gott vorbereitet hat, um loszulassen, von was wir festhalten. Möge diese Woche eine Woche sein, wo Menschen hier loslassen können. Loslassen von unseren tollsten Träumen, die wir ständig geträumt haben, aber nur um dich selbst groß zu machen und nicht Gott selbst. Möge Gott deine Augen öffnen, zu sehen, wie groß und wie weit er über dein Leben denkt. Weil wenn du das nicht siehst, dann bist du nicht bereit loszulassen. Aber wenn du das sehen kannst, was Gott vorbereitet hat, was er tun will durch dich und in dir, du wirst sagen, hey, da ist nichts im Vergleich, zu was ich festhalte. Nehemia war so bewegt und gebrochen von dieser Vision, dass er gesagt hat, hey, ich lasse alles liegen und ich gehe und ich baue diese Mauer auf. Ich habe hier geschrieben, wenn du es nicht definieren kannst, kannst du das nicht durchführen. So, manchmal, wir haben Visionen, aber wir können das nicht so gut definieren. Ich will noch ein bisschen tiefer mit euch gehen, okay? Weil ich selbst in diesem Prozess war, weil manchmal eine Vision ist so schwammig. Und deswegen machen wir gar nichts. Versteht ihr? Was meinst du? Ist so, ja, Gott gebracht. Und morgen machen wir nichts. Aber das soll so klar sein. Und deswegen ist es gut zu überlegen, wie kann ich diesen Traum definieren für mich, um wenigstens zu starten. Eine Frage hat mich geholfen und ich will euch diese Frage geben.
wer möchte ich durch Gottes Gnade werden? Das ist eine Frage. Ich habe nicht mich diese Frage gestellt, was für Beruf will ich haben? Oder was für eine Person wird für mich so glücklich sein? Nee, durch Gottes Gnade. Was für eine Person kann ich sein? Was für eine Person kann ich werden durch Gottes Gnade? So, für mich 3 Sachen prägen mein Leben bis heute noch. Wollt ihr das wissen? Ihr müsst das nicht haben. Ja, so, es hat was mit meiner Persönlichkeit und meiner Vergangenheit und alles zu tun. So, ich denke, ein Leitsatz für mein Leben, die irgendwann auf mein Grabstein vielleicht sein soll, ist, ich will Menschen lieben, dienen und herausfordern, in ihr göttliches Potenzial zu leben. Das habe ich formuliert für mein Leben. Und in allem, was ich tue, ob ich in einem Fitnessstudio bin, ich will Menschen lieben, ich will Menschen dienen, ich werde Menschen herausfordern, in ihr göttliches Potenzial zu leben. Vielleicht wird Gott dir begleiten, in dieser Woche eine klare Vision für dein Leben zu schreiben. Diese Vision ist mehr als jetzt eine Kirche zu haben. Versteht ihr, ja? Es ist mehr als der Sache, die ich tue. Es ist das Sein. Es ist etwas, die Gott in uns hineingelegt hat. Und das ist die Vision, die entsteht, egal wo du bist. Zweiter Gedanke, den ich so merke, ist, da ist keine Vision ohne Gebet. Und deswegen, wir als Church, wir sagen, wir nehmen immer die ersten 3 Wochen in das Jahr. Wir nehmen Zeit, um einfach zu beten, um fasten. Wieso? Dadurch offenbart Gott manchmal gewisse Nuggets, gewisse Tiefe in unser Leben hinein. Nicht nur einen Traum zu haben, aber ein Traum braucht einen Plan. Und Freunde, das ist sogar viel, viel wichtiger. Ich habe vorher gedacht, ein Traum ist das Wichtigste. Aber ein Traum ohne Planung ist nur wie ein Wunsch. Und man sieht das hier in Nehemia. Er war schon geplant. Der König hat ihn gefragt, wie lange soll deine Reise dauern? Und er gab der König eine Antwort. Das heißt, er hat schon geplant, wie lange er gehen werde und zurückkommen werde. Und dann ging es weiter in Vers 7. Mein König, wenn du möchtest, bitte gib mir dann einige Briefe. Weil er wusste, um durchzukommen in seiner Reise, er braucht eine Aufenthaltsgenehmigung quasi. Ja? Er braucht irgendwie einen Brief, die ihm zulässt, durch gewisse Länder zu gehen. Und er wusste, sein König hatte die Autorität gehabt, das zu machen. Und er sagte, gib mir so einige Briefe, dass ich durch Epheras gehen kann und durchreisen kann, bis ich an meinen Ort hineinkomme. Und dann geht er weiter in Vers 8. Ich brauche nicht nur Briefe für Durchgehen, sondern ich brauche auch Holz. Er braucht Holz, um die Türbalken zu machen. Er brauchte Holz, um Sachen zu bauen. Du merkst, er hat nicht nur eine Vision, ich will eine Mauer bauen, sondern er hat auch einen Plan, wie er das machen könnte. Ist erstaunlich, was er bekam im Gebet, oder? Er ist nicht so ein Architekt, aber etwas hat sein Herz gebrochen. Und Gott hat angefangen, das zu formen und ihm einen Plan auch gegeben. Freunde, es ist so wichtig, dass wir auch planen. Wie planen wir? Ein Satz, der mir geholfen hat zu planen, ist, ich werde diese Gewohnheit, was für Gewohnheit? Was ist der Plan? Zu diesem Zeitpunkt, wann will ich das machen? Und dann in diesem Ort, wo? Ist egal, was du überlegst, in der Woche zu machen und regelmäßig zu machen. Diese Regelmäßigkeit bringt dich in diese Vision hinein. Das heißt, es ist nicht nur ein Traum zu haben, hey, ich werde das und das, sondern man sagt auch, was kann ich jede Woche dann machen, um dahin zu kommen, was Gott in mein Leben vorbereitet hat. Was kann ich jede Woche machen? Und wenn du mich fragst, Victor, wie hast du jede Woche Leute gedient, geliebt und herausgefordert? Ich kann dir das sagen, weil jede Woche kann ich das reflektieren. Hast du das gemacht oder nicht? So, der Plan in deinem Leben unterstützt der Vision.
Und wenn der Plan nicht konkret ist, dann bleibt das sehr schwammig, dass du gar nichts machen wirst. Und das hat mich immer wieder geholfen. Bei jeder Gewohnheit. Und ich weiß, nächstes Jahr es steht vor der Tür. Und Leute werden sagen, ab dieses Jahr 2025, ich werde das machen und das machen und das machen. Hey, mein Rat ist nicht nur der große Traum zu haben, sondern die kleineren Schritte auch festzulegen. Was wirst du machen? Wann? Wo? Was? Wann? Wo? Ich habe entschieden, dieses Jahr die Bibel durchzulesen. Ja, so, ich wusste genau, alleine, wenn ich das nicht schaffe, keiner wird das wissen. Was habe ich getan? Ich habe Freunde eingeladen, von uns hier. Ja, so 13 Leute waren dabei. Ich habe gesagt, komm, lass uns mal die Bibel zusammenlesen. Wieso? Weil ich meine Schwachheit kannte. Was mag ich? Ich mag einen Plan. Ich mag einen Plan. Und ich weiß, der Plan, ich brauche jemanden, der mit mir das liest. Sonst werde ich das nicht machen. Es klingt, ja, ist logisch, aber manchmal nicht alle denken so logisch. Man hat nur den Wunsch, aber man setzt das nicht um. In unserer Kirche hier, wir haben auch ein klares Plan, um diese Vision zu erreichen. Und wir haben jeden Mittwoch euch eingeladen, mit uns zu beten. Für wem? Für Freunde. Freunde gehören zu der Stadt, die wir prägen. Merkt ihr, wie wir diesen Plan, Woche für Woche, über 2 Jahre, fast jeden Mittwoch, ihr bekommt ein Message von mir, von Michi, und wir versuchen euch zu erinnern an euer Freund, irgendjemand, den du liebst, ein Arbeitskollege, irgendjemand in der Familie, die Jesus noch nicht kennt. Wir versuchen euch zu erinnern, wieso, das ist vielleicht eine erste Stadt, die du prägen darfst. Okay, ich komme jetzt zur dritten, ja, so ich merke, die Zeit läuft. Aber eine Frage, die mich so bewegt hat, um diese Sache zu implementieren, ist, ja, was kann ich heute tun, um diese Person zu sein? Die erste Frage war, was für eine Person will ich werden? Und die zweite Frage, die ich mir gestellt habe, ist, was kann ich heute tun? Nicht morgen, heute, um diese Person zu sein. Und ich glaube, wenn wir solche Fragen beantworten können, unser Leben ist schon ein bisschen geplant. Was kannst du heute tun? Was kann heute in deinem Kalender sein, um diesen Traum zu erleben, die Gott für dein Leben festgenommen hat? Ich habe gemerkt, einer von meinen großen Baustellen in diesem Plan war der Ausrede, dass das später kommen könnte. Dass ich nicht genug Zeit habe, wenn ich das machen kann. Und wenn er mich anrufen würde, wenn ich nur eine bessere Arbeit bekommen werde, wenn ich nur bessere Geld bekommen werde. So, wenn. Die waren meine ständigen Ausreden, wo ich gesagt habe, okay, die sind, wenn ich eine Lösung habe, dann kann ich besser planen. Und dann habe ich gelernt über die Jahre, ich rechne nicht mit, was ich nicht habe, sondern immer mit, was ich habe. Ich rechne nicht mit, wenn ich das bekomme, sondern ich frage Gott, Gott, was hast du mir heute schon gegeben? Was sind die 2 Fische und 5 Brote, die ich habe? Wer sind die Mitarbeiter, die hier sind? Wer sind die Leiter, die hier sind? Gott, ich bete nicht, sende nur. Nee. Gott, was hast du uns schon gegeben? Und in deinem Leben sind Begabungen schon da. In deinem Leben ist ein Gunst Gottes schon da. Er hat schon Dinge vorbereitet in dir hinein. Vielleicht suche nicht nach außen, sondern gehe in dir hinein und merke, was du von Gott schon bekommen hast. Starte mit dem, was du hast, und trete im Glauben in das hinein, was Gott vorbereitet hat. Freunde, it's always the small step. The first small step mit was wir haben. Und der Moment, wo du diesen first step machst, du wirst merken, da ist noch eine zweite Tür, die Gott öffnet. Aber wenn du wartest auf das Endergebnis, bevor du startest, dann gehst du nicht mehr los. Das ist jetzt ein Coaching-Gespräch inmitten meiner Predigt. So, erkenne Gottes Vision, plane im Glauben an Gott. Und das dritte, baue in Gemeinschaft, eine Gemeinschaft mit anderen auf. Gottes Vision für dein Leben ist nicht nur für dich.
Gottes Vision für dein Leben wird immer ein Segen sein für andere Menschen. Wieso weiß ich das? Weil das ist sein Herz. Das ist sein Herz, Freunde. Und deswegen, ich weiß, dass der Vision Gottes, wenn er dir das gibt, du wirst merken, alleine schaffst du das nicht. Du brauchst Menschen an dein Leben herum. Deswegen haben wir Hey-Fans. Deswegen sagen wir, es ist gut, wenn du einen Buddy hast, einen Gebetspartner hast, weil die Leute werden uns inspirieren, motivieren, hineinzukommen in was Gott vorbereitet hat für uns. Und wir merken das bei Nehemia. Er ging in diese Stadt hinein und Vers 17, er sagte, ihr seht das Elend. Er sprach zu den Leuten, die 80 Jahre lang diese gebrochenen Mauern gesehen hat. Er sagte, ihr seht das Elend. Jerusalem ist verwüstet, verwüstet und seine Toren sind niedergebrannt. Kommt, lasst uns die Stadtmauern Jerusalems wieder aufbauen, damit wir nicht länger ein Gespott sind. Er sah die gebrochenen Mauern genau wie die anderen Menschen, aber er sprach was anderes aus. Ich wiederhole diesen Satz. Er sah die gebrochenen Mauern wie alle anderen Menschen, die da waren, aber er konnte was anderes aussprechen. Hoffnung aussprechen. Einige von uns sehen gebrochene Mauern in unser Leben. Wir sehen Dinge, die nicht geklappt haben. Wir sehen die Dinge, die wir gehofft haben und die sind nicht passiert. Und manchmal noch schlimmere Sachen sind passiert, als was wir gehofft haben. Und wir denken, unser Traum ist nicht mehr da, unsere Hoffnung ist nicht mehr da. Nehemia sah die gebrochenen Mauern, aber er konnte was anderes aussprechen. Wieso? Er hat eine Begegnung mit Gott gehabt. Mein Gebet für dich, mein Gebet wirklich für dich persönlich, ist, dass die Begegnung mit Gott wird deine Sprache ändern, dein Denken ändern, was du aussprichst ändern. Und es ist nicht nur ein positiv Denken und ich muss alles positiv sagen. Nein, es kommt von einer Glaube heraus. Eine Glaube an, was Gott dir gegeben hat. Eine Glaube an eine Vision, die Gott dir gegeben hat. Und dann wird die Dunkelheit dich nicht mehr bestimmen. Dann werden die negativen Dinge von dieser Welt dich nicht zurückhalten. Wieso? Der Gegenwart Gottes wie viel stärker ist. Und der Plan Gottes wie viel stärker ist für dein Leben. Nehemia konnte die Leute so inspirieren. Er sagte, okay, komm, lass uns diese Mauern bauen. Und am Ende, er brachte die Leute zusammen. Und die haben angefangen loszulegen, um die Mauern auszubauen. Ein Mann, der kein Priester war, kein König war, ein ganz normaler Mundschenker. Durch eine Begegnung mit Gott konnte Gott sein Herz bewegen mit einer Vision. Er hat einen Plan gemacht und durch diesen Plan, er konnte Menschen inspirieren, Sachen aufzurichten, die über Jahre kaputt geworden sind. Ich finde, das erinnert mich an Jesus. Wenn er gebrochen ist von unser Leben, die Sünde, die wir haben. Er kam auf diese Erde und er sagte, wenn irgendjemand was machen soll, dann das bin ich. Ich will für die Menschheit sterben. Und unser gebrochenes Leben hat ihn so bewegt im Gebet, dass er eine Vision hat für dein Leben, für mein Leben. Nicht nur eine Vision, sondern einen Plan. Dass du hier sitzt, das kann gut sein, dass das ein Plan Gottes ist. Ein Plan, der dich voranbringt, in diesem Weg Gott besser und besser kennenzulernen. Aber das ist seine Leidenschaft, dein Leben zu verändern. Das ist seine Vision, dich wie Jesus zu machen. Er hört nicht auf. Deswegen, wenn er in dein Zuhause kommen würde, er wird nicht aufhören. Er wird aufräumen. Mhm. Du wirst sagen, nein, der Kühlschrank muss da sein. Er sagt, nein, es muss da sein. Heute Morgen, als ich über diese Predigt gebetet habe, ich wollte einige Leute hier sagen, dass nicht jede Gemeinschaft wird dich zu deinem Traum bringen, die Gott für dein Leben hat. Einige sind vernetzt in gewisse Gemeinschaften hinein, die deine Kraft und deine Hoffnung und deine Glaube raubt und nicht nach vorne bringt. Und ich denke, Gott will dir sagen, in der nächsten Jahr musst du Entscheidungen treffen,
wer an deiner Seite sein soll, um in Gottes Vision hineinzukommen. Das kann ich nicht für dich treffen. Aber du weißt, Gott will mehr. Du weißt, Gott kann mehr. Aber du hast Menschen an dich herum, die dich zurückhalten.